Hallo, heute sind wir im Loro-Park. Ja, Ende Mai zum Afrika-Aktionstag am 25. Mai soll diese Anlage endgültig ihrer Bestimmung übergeben werden. Hier werden getreu der Kasa-Region im südlichen Afrika, wo die Unterart des Angola-Löwen zu Hause ist, werden Angola-Löwen einziehen. Den Löwen geht es in Afrika gar nicht gut. Man denkt immer, König der Tiere, dem kann doch nichts passieren, großes, wehrhaftes Raubtier, aber genau das ist ein Problem. Das Problem ist, dass natürlich mit der Größe und Wehrhaftigkeit große Lebensraumansprüche da sind und dass alleine um genügend Beutetiere bekommen zu können und im verarmten Afrika ist es natürlich so, dass die Menschen der ländlichen Region Viehwirtschaft betreiben und damit mit den Löwen in Konkurrenz treten. Es werden den Löwen natürlich auch gewildert, wenn sie leider gewildert, wenn sie Nutztiere reißen und die Passagen, die Wanderwege der Großtiere in Afrika sind ja längst nicht mehr das, was sie sind. Die einzigen großen Räume, wo die Tiere noch wandern können, ist im Osten Afrikas, das Serengeti-Masai Mara-Gebiet, wo die Gnus jedes Jahr so toll wandern. Und im südlichen Afrika ist es eben der Kasa-Nationalpark, der sich über 5 Nationen erstreckt. Ein Vorzeigebeispiel, ein Musterbeispiel, wie man Naturschutz in Afrika betreiben kann. Und was ganz besonders wichtig ist und was der Loro-Park Foundation seit langem am Herzen liegt, in den Projekten, die von Loro-Park Foundation unterstützt werden, wird die lokale Bevölkerung mit einbezogen. Weil Naturschutz kann immer nur im Interesse der Bevölkerung, mit der Bevölkerung gemacht werden und niemals durch extremistische, überzogene Reaktionen gegen die Interessen der Bevölkerung. Wir müssen uns mit der Natur arrangieren und gerade die Bevölkerung im südlichen Afrika hat es verdient, dass wir ihnen dabei helfen. Loro-Park Foundation macht das zusammen, übrigens auch mit Tourismusunternehmen, mit Futuris in Deutschland. Und wir gehen davon aus, dass dieses Projekt hier ein großer Erfolg werden wird. Und die Löwen werden sich hier sicherlich in etwa 1000 Quadratmeter Gehegefläche sehr, sehr wohl fühlen. Mai diesen Jahres hat Loro-Park als wegweisendes Projekt Lions Kingdom eröffnet. Das Königreich der Löwen. Der Löwe, der König der Tiere, dem geht es längst nicht mehr so gut, wie es vor einigen Jahrzehnten noch der Fall gewesen ist. Gab es vor etwa 50 Jahren noch mehr als 100.000 Löwen in Afrika, ist der Bestand inzwischen um über 75% auf unter 25.000, man spricht gar von 22.000 Tieren ab. Das hängt damit zusammen, dass die menschliche Bevölkerung in Afrika wahnsinnig zunimmt und die Zersiedlung der natürlichen Lebensräume und die Wanderwege der Beutetiere der Löwen entsprechend immer stärker eingeschränkt werden. Um auf diese Sache aufmerksam zu machen, hat Loro-Park dieses Projekt ins Leben gerufen, hat dort aus französischen und portugiesischen Nachzuchten in 4. und 5. Generation Angola-Löwen, einen Jungen, den Simba, der jetzt 2 geworden ist, und 2 Mädels, die aus dem Parc Félin in Frankreich, Parc de Félin in Nesle in Frankreich nahe Paris stammen, hat dort eben Angola-Löwen als die Löwenunterart eingeführt, die im südwestlichen Afrika beheimatet ist und wo es übrigens nur noch etwa 400 Tiere von geben soll. Wenn
Wenn ihr noch Fragen habt, schreibt sie einfach in die Kommentare und wenn euch das Video gefallen hat, dann würde ich mich über ein Like sehr freuen. Damit ihr kein Video mehr verpasst, könnt ihr unseren Kanal kostenlos abonnieren.